Dann viel Spaß in der DDR. Und in der BRD. Schönen Abend noch. Die Pässe bitte. Na geht doch. Bleib gleich unten. Du kommst mit uns. Nein. Loslassen! Ruhig, lass sie los. Hauen! Geh schon. Lass ihn! Sag mal, was hast du denn, Kleiner? Was ist denn los? Ich lass dich gehen. Aber wenn du je nach Bulgarien zurückkommst, dann werde ich dich umbringen. Eigenhändig. Wie ein Straßenkötter.